Mein Götti heiratet im Juni. Im Juni. Ich habe ein Kleid bestellt und wir beten jetzt einfach, dass das gut aussieht. Oh no! Das Ding ist, unsere ganze Family kommt in Dunkelblau und ich habe kein dunkelblaues Kleid gehabt. Oh mein Gott. Hilfe! Oh mein Gott. Scheiße, das sieht aus wie so ein Theaterkleid. Wir geben auch nicht auf, wir probieren das jetzt an. Okay. Muss man das jetzt so? Macht das Sinn? Ach, ich komme Krise über. Hä? So. Okay, es ist halt oben. Bro, es ist so maximal locker. Ich hab halt gar nichts hier vorne. Aber es ist halt auch hinten. Es ist so viel zu locker. Was mache ich denn jetzt? Ich brauche ein Kleid. Ich hab gedacht, das ist der Banger. Es sieht schrecklich aus. Ich nehme jetzt mal so ein Klemmerli und tu das hinten so an. Schon besser? Mann, ich find's nicht schön. Also es ist so 6 von 10. Check das. Schau mal, ich zeig schnell von näherem. Du, du, du. Du, du, du. Also der Rücken ist wirklich hässlich. Die Hochzeit ist in 3 Wochen. In 3 Wochen. In 3 Wochen! Schreibt in die Kommentare, was ihr davon haltet. Ich brauche eure Hilfe.